Der Tischgebet Du hast recht Unsere Familie sollte sich ein bisschen zivilisiert betragen Wir essen, wir trinken Danke Gott, haut rein Jetzt hört bitte sofort damit auf Es gibt absolut keinen Grund, die Suppe so laut zu schnürfen Ihr habt recht, ihr Fertel Versucht euch etwas gesittet zu benehmen Ich möchte kein Schlürfen mehr hören Klar, Mom Okidoki, Mom Ich finde, man sollte das Essen nicht so schweigend in sich reinstopfen Zum Essen gehört auch etwas Unterhaltung Das ist eine prima Idee, Schatz Bart, stell mal die Glotze an Oh ja Ein spektakulärer Unfall auf der Achterbahn hat eine fünfköpfige Familie enthauptet